Video. Ich bin da wieder mal mit der guten, oh! mit der guten alten Mara. Und zwar, bevor mein Video anfängt, will ich unbedingt sagen, wir haben bei der Mara, ihrem Kanal, ja, bei ihrem Kanal ein Video hochgeladen. Sie ist jetzt absolute Schweizer YouTuberin. Nein. Und zwar, was haben wir auf dem Kanal gemacht? Also wir haben so einen grusigen Drink gemacht. Wirklich übel grusig. Also wir haben wirklich, wirklich, wirklich fast gekotzt. Das ist kein Witz, das ist so unglaublich hässlich gewesen. Und dann haben wir halt unangenehme Fragen beantwortet. Und Perverse, intime und man erfährt noch recht vieles über uns und es lohnt sich sehr, das anzuschauen. Wer will jetzt? Und zwar haben wir das Video gemacht, weil sie 1000 Abonnenten hat auf ihrem Kanal. Aber egal, was machen wir heute im Video? Wir vermuten, dass wir könnten beide schwanger sein. Man weiß es nicht. Und genau das testen wir heute. Und zwar haben wir die verschiedensten Essenskombinationen, die Schwangere angeblich lieben und immer wieder essen, rausgesucht. Und die werden wir heute mal testen, um zu schauen, ob die wirklich nice sind oder ob das einfach absolut ein Fail ist und richtig hässlich ist. Aber ja, testen das heute! Let's go! Okay, das erste wäre Gummibärli mit Nutella. Ich kann es irgendwie nice. Also es ist beides eigentlich nice. Also Gummibärli geht so, aber zusammen kann ich es mir absolut hässlich vorstellen. Welche Gummibärli-Farbe hast du am liebsten? Grün. Hä? Rot! Safe rot! Gummibärli ist so scheiße für meine Haut. Gummibärli. Oh. Okay, egal. Hey, ich brauche nicht mehr so viel. Ja, jetzt habe ich einen Grund zum Nutella essen. Cheers! Achtung, fertig, los! Nein, nicht geil. Oh, warum geil! Also die Nutella ist nice, aber das Gummibärli. Gummibärli ist nice, aber das Nutella. Hä? Nein! Ich glaube, ich kann verstehen, was geil dran ist. Nein. Oh nein, das passt voll nicht zusammen. Nein. Absolute Enttäuschung. Okay. Next! Das nächste ist Äpfelschnitz mit Erdbeerkonfi. Irgendwie kann ich mir das schon nice vorstellen. Also, du hast Ich kann nicht mal gerne Konfi. Boah, es schmeckt einfach geil. Oh, ist das grusig. Oh, geil! Boah, das verstehe ich wirklich nicht, wieso man das Geschlabbel gerne hat. Tsching. Achtung, fertig. Der Äpfel ist noch hässlich. Irgendwie geil. Nein. Ist viel süßlicher. Also ich würde jetzt nicht extra mir die Mühe machen, beim Äpfelschnitzel das Ding drauf tun. Das ist jetzt nicht hässlich so. Das nächste wäre Toast mit Konfi und Käse. Auch wieder hässlich. Aber das kann ich mir hure nice vorstellen. Nein, mein Opa hat das immer so gegessen, aber what the fuck? Ist er Ew. schwanger gewesen? Brotstich ist eben schon etwas Cooles. Aber ich kann leider nicht auf dem Brot gern. So sieht das etwa aus. Ich glaube, es könnte nice werden. Mal gucken. Und nachher haben wir noch etwas Nices. Ja, doch. Oh nein, ich kann das nicht. Ah, das ist wirklich ekelhaft. Boah, der Käse ist hure grusig. Oh, Ich habe gerade wirklich Zweifel, dass ich schwanger bin. Oh mein Gott, wow, das ist so süß, salzig, Milch. Ich bin definitiv nicht schwanger. Also, das nächste ist, das könntest du vielleicht noch lieber als ich, und zwar ist das Chips mit Glasse. Wir haben jetzt irgendein Glasse genommen für 1,50 und ich weiß jetzt nicht, welche Chips da damit gemeint sind, ob es Paprika oder nicht. Es ist nicht gestanden. Also ich habe es einfach vom Internet, von dem her, wir probieren einfach. Oh, da ist eine Überraschung drin! Das ist ja gar keine Überraschung, was ist denn das? Schau mal, da ist nicht ein Tier oder so drin. Fuck. Oh, ist das nice. Also, Chips mit Glasse oder was auch immer das ist. Es sieht aber cool aus. Achtung. Ja, das stimmt, es sieht super nice aus. Ich könnte das wäre so ein Tipp. Achtung, fertig. Nee, also geil. Wow. Ja. Ja. Und machen wir noch Burger. Lieber einzeln. Lieber einzeln. So, wir kommen zum nächsten und zwar, das könnten wir uns eigentlich noch nice vorstellen, und zwar ist das Vermicelle auf Toast. Das kann nice sein. Ja. Ja, voll nice. Ich bin jetzt überhaupt Vermicelle-Fan, aber für die, die Vermicelle-Fans sind, verdammt geil. Also ich würde mir jetzt nicht freiwillig, also nicht einfach so draufstreichen. Ja. Wir kommen zum letzten. Und zwar ist das eine Banane mit Speck umrollt. Sieht irgendwie komisch aus. Irgendwie sieht das ein bisschen pervers aus. Ja. Dezent. Nice. Nice. Kannst du dir das nice vorstellen? Nein. Boah, Banane ist verdammt weich. Also ja, logisch ist sie weich, aber irgendwie geil. Bist du bereit? Nimm das Ganze ins Maul. Nein, niemals. Ich kann es schon brauchen. 3, 2, 1. Boah, nice. Ist gerade mies auch. Oh nein, ich muss sagen, das ist wirklich verdammt geil. Mm. Papi, du musst mal das probieren. Ich schwöre, das ist hure nice. Mhm. Gell, das ist nicht nice? Ich habe mich verstopft zuerst. Ich bin, glaube, echt schwanger, Alter. Was machst du, wenn ich schwanger bin? Speck mit Banane. Okay, also ich glaube, Mara ist sicher nicht Ich schwanger. glaube, du hast gerade gespuckt. Was hast du am nicesten gefunden? Vermicelle. Ich glaube, Käse mit Toast und Boah, das Dings. hab ich hässlich Aber der Käse war gefunden. hässlich gewesen, wieder einen niceren Käse kaufen. Naja, wie ihr seht, die alte Mara, die gute alte Mara, ist langsam müde und muss langsam ins Bettchen gehen. Ja. Und schaut unbedingt noch bei ihrem Video vorbei, es ist mega lustig geworden, wirklich. Und ihr erfahrt recht Sachen, die ihr noch nie von uns gewusst habt. Intime Sachen, über Mara. Wenn es euch gefallen hat, dann gebt unbedingt mal ein Like und es würde mich sehr freuen. Würdet ihr mich abonnieren und Glocken aktivieren, Ding. Bis am nächsten Sonntag! Tschüss! Nati Style ist cool. Oh mein Gott.